Pass auf, die Verteidigung wird ausgeschalten. Formieren und mir folgen! Und was möcht er denn machen? Alles erobern. Oh Gott, was haben sie noch? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Rückzug oder Untergang, Abschaum! Aber er hält nichts aus. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Ja, pass auf, sie erobern. Wird gemacht. Da gibt es ein paar Panzer, pass auf, die holen wir gleich. Düsenantrieb auf Betriebstemperatur. Es war eine gute Idee, das Labor einzunehmen, Hellmann. Das dürfte mich schneller voranbringen. Die Anlage ist in unseren Händen. Jetzt sind Sie an der Reihe, Price. Ich werde jetzt das Gebäude betreten. Ich brauche Deckung, bis ich diese Pläne in die Finger bekommen habe. Sie sollten sich beeilen, alter Mann. Wie ich sehe, rücken weitere Nazis an. Scheinbar wurden alle schwer bewaffneten Patrouillen in diesem Gebiet alarmiert. Nicht schießen, wir ergeben uns! Düsenantrieb. Gegnerisches Feuer! Primäres Missionsziel erhalten! Auf in den Kampf! Vielleicht sollt ich erobern, ha? Da kann ich was bauen. Zu Ihren Diensten. Wir geben auf! Herr Kommandant, wir haben etwas Merkwürdiges gefunden. Sieht wie eine gepanzerte Laufmaschine aus. Mann, das Ding sieht nicht übel aus. Das wollen wir doch gleich mal ausprobieren. Wir können das Ding nicht hier lassen, Hellmann. Wir müssen es mitnehmen. Soll ich gehen? Panzerfaust zur Stelle. Maschine steht zur Verfügung. Pass auf, da hat er einen Mech. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Wie lautet das Angriffsziel? Das ist nur so. Auf in den Kampf! Ihre Gebäude werden angegriffen. Wird ausgeführt! Der Wurmraum, der sagt ja. Zerstören! Das ist aber Price, was war denn der Plan? Wir geben auf! Also, sonst noch. Gebäude werden angegriffen. Alter, die Panzerfabrik nimmt die ein. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Ihre Gebäude werden angegriffen. Hier ist nichts, Herr Kommandant. Meine Gebäude? Welche denn? Warte auf Ihre Befehle! Auf in den Kampf! Das Bonusziel verfehlt. Scheiß drauf. Stopp! Wir legen unsere Waffen nieder! Endlich, Price. Glauben Sie mir, Hellmann, das war es wert. Ich habe die Konstruktionspläne für diese Laufmaschine. Es ist ein Prototyp. Haben Sie die Pläne? Ja. Dann sollten wir von hier verschwinden. Dagegen habe ich nichts einzuwenden. Der Zeitzünder der Bombe, die ich im Gebäude angebracht habe, wird nicht mehr lange ticken. Bewegen sehen wir vielleicht wie ein lebloser Pilz. Wir haben gerade Ihr Wachgebäude außer Gefecht gesetzt. Aus diesem Gebäude sind keine anstürmenden Wachen mehr zu erwarten. Komm, den Quatsch, wir hauen ab. Wenn er eine Bombe gelegt. Vorsichtig vorgehen. Pass auf, die Maus und der Hummy. Kann vielleicht lästig werden. Wenn es unbedingt sein muss. So, gehen wir da her. Die sind mir auf die Fersen, aber bis die kommen, bin ich fort. So schnell ist die Maus nicht. Das ist eine langsame Maus. Befehl wird ausgeführt. Aber der Panther da, hat ja bessere Zeiten. Oh, Scheiße. Reiner weißer Schnee. Oh, warte mal. Haltet durch, Männer. Schwer bewölkt. Nicht viel zu erkennen. Ich höre. In Ordnung. Also, Burbe, wird Nicht schießen! Wir ergeben uns! Der Nächste, bitte. Ihre Zeit ist gekommen. Unternommen werden! Sie schießen auf uns! Hoffen wir mal, dass das was wird. Der Nächste, bitte. Ihre Zeit ist gekommen. Freunde, auf die Maus. Der muss weg. Feindkontakt. Wo ist er weg? Die Proppel weg, gell? Erledigt. Da kommt der Depp von hinten. Warum läufst du nicht davon? Ist das Ende? Hoffen wir mal, dass das was wird. Mir ist kalt. Du hast meine Waffe. Ihre Zeit ist gekommen. Dafür bin ich zu alt. Lass es uns zu Ende bringen. Marschbereit. Ist der Helm vorne, oder wie? Die Scheinwerfer nach oben richten. Es ist dunkel. Na, da ist er. Ja, wo ist denn der? Da drin? Ich bin zu allem fähig. Verdeckte Operation. Mit Raketen. Wir haben es geschafft, alter Mann. Wir sollten verschwinden. Das war ein waghalsiger Befehl. Ich bewundere Ihre Tapferkeit, Hellmann. Diese Konstruktionspläne werden uns zum Sieg führen. Primäres Missionsziel erfüllt. Primäres Missionsziel erfüllt.